Liebe Follower, willkommen auf meinem Kanal. Heute werde ich ein brandneues und tolles Video für Sie teilen. Ein toller Austausch kam von den beliebten türkischen Schauspielern Engin Akyurek und Tuba Büyüküstün. Engin Akyurek und Tuba Büyüküstün, die beliebten Schauspieler der Boulevardzeitung, kamen für ein neues Filmprojekt zusammen. Fans des Duos haben lange auf diesen Moment gewartet und nun ist die lang erwartete Nachricht endlich da. Diese Vereinigung von Engin Akyurek und Tuba Büyüküstün, die als eines der beliebtesten Paare im türkischen Fernsehen und Kino gelten, sorgte in der Welt des Kinos für große Aufregung. Engin Akyurek und Tuba Büyüküstün, die erfolgreiche Karrieren haben, waren zuvor mit der extremen Schwarzgeld-Liebesserie in den Vordergrund gerückt. Engin Akyurek sprach in seinen Beiträgen über die Kraft und Werte der Liebe und sagte folgendes: Deine Liebe, mit der ich die schönsten Momente meines Lebens geteilt habe, hat mich müde gemacht. Es war mein größter Wunsch, mit Menschen zusammen zu sein und mit ihnen zu leben. Der Moment, den wir mit ihm verbringen, erinnert mich noch einmal daran, wie groß das Wunder der Liebe ist. Ich möchte jeden Moment mit dir teilen. Ich möchte alle Schönheiten meines Lebens gemeinsam genießen. Ich möchte jede Bedeutung mit dir verewigen, deine emotionalen Gefühle zum Ausdruck bringen. Diese emotionalen Worte meines Artischockenspatens fanden großen Anklang in den sozialen Medien. Das romantische Geständnis des berühmten Schauspielers löste in kurzer Zeit einen Brand in den sozialen Medien aus. Engin Akyureks Fans schickten unter seinem Beitrag hunderte emotionale Kommentare und Likes und schickten liebevolle Nachrichten. Nach diesem emotionalen Statement über sein Liebesleben fiel auf, dass sich Engin Akyurek immer noch auf seine Karriere konzentriert. Die Schauspielerin hat in letzter Zeit durch ihre Erfolge in Fernseh- und Filmprojekten auf sich aufmerksam gemacht und wird für ihre Projektleistungen sowohl in der Türkei als auch im Ausland gelobt. Sammelte weiter.